Ich bin Jona, Amitais Sohn. Du bist Jehova und sprichst zu mir direkt von deinem Thron. Ninive, Ninive. Gott, du sagst mir, geh. Wenn diese Stadt so weitermacht, ist bald Schluss. Sag ihnen, was ich gegen sie vorbringen muss. Niemals, nicht mit mir, nur weg von hier. Nenn es, wie du willst. Nenn es Rebellion gegen deinen Auftrag. Aber ein assyrischer Bußtag passt einfach nicht zu meiner Religion. Du schickst mich in den Osten, ich gehe in den Westen. So weit weg, du wirst mich nie mehr finden. Ich werde verschwinden. Lieber gehe ich nach Tarsis zu den Heiden, als diesen Auftrag zu durchleiden. Diese Seefahrer kennen Wege über die raue See. Sie kennen die Sterne und Karten. Und hier im Dunkeln werde ich warten. Bis alles vorbei ist. Was? Was ist los? Gott, du hast mich entdeckt und in deinem Zorn das Meer aufgeschreckt. Willst du dich an mir rächen und das Schiff auseinanderbrechen? Aber woher wissen das diese Matrosen? Die kennen dich doch überhaupt nicht. Redest du jetzt auch schon mit denen? Oh Gott, dieses Brausen und Tosen. Sie fragen, wer bist du? Wo gehst du hin? Was können wir hier noch tun? Was macht noch Sinn? Ja, mein Gott ist der Herr, Schöpfer vom Land und Meer. Und verdammt recht habt ihr. Der Sturm tobt nur wegen mir, denn ich bin vor ihm auf der Flucht. Also tötet mich! Die wollen das nicht. Ich glaube es nicht. Die versuchen mich noch zu retten. Jetzt flehen sie dich an. Doch mich zu töten ist der einzige Weg, der sie retten kann. Nur so kehrt Ruhe ein. Denn ich werde nicht einlenken, Herr. Dann sterbe ich wohl hier im Meer. Sie werfen mich rein. Ich versinke in die Tiefe wie ein Stein. Ich spüre, wie die gewaltigen Wassermassen über mich hinweg donnern und prassen, wie die Strömung mich umgibt, zum Herz des Meeres zieht, wie alle Wogen und Wellen über mich dahingehen. Ich bin verstoßen von deinen Augen. Ich werde den Tempel nicht wiedersehen. Wasser umfängt mich bis an die Seele. Ich hoffe, dass ich mich nicht mehr lange quäle. Oh Gott, hilf mir! Du hast mich gehört. Du bist der Einzige. Dir will ich folgen. Dich will ich ehren. Denn die Hilfe kommt vom Herrn. 3 Tage in Dunkelheit, 72 Stunden in einem Fisch ist eine lange Zeit. Durch dein Wunder lebe ich noch und du schickst mich erneut nach Ninive, zu meinen Feinden, zu deinen Feinden. Nun gut, ich bin bereit. Ich werde ihnen deine Botschaft weitergeben. Wir werden ja sehen, ob das was ändert an ihrem Leben. Hört, Ninive wird in 40 Tagen zerstört. Ninive wird in 40 Tagen zerstört. Hört! Ninive wird in 40 Tagen zerstört. Thank you.
Herrn wirklich. Diese gottlosen Heiden. Sie bekennen ihre Sünden, fasten, nehmen selbst die Rinder von den Weiden. Unglaublich. Wo kommt das jetzt her? Selbst der König hat abgelegt seinen Purpur. Verkündet, alle sollen ihre bösen Taten lassen und betet nur. Noch, reichlich spät, nach all den Verbrechen jetzt auf Gnade zu hoffen. Doch du siehst, was los ist, und dich macht es betroffen. Und du verschonst sie. Und du verschonst sie. Und du verschonst sie. Gott, ich kann dich nicht verstehen. Jetzt reicht es, dass sie zu dir fliehen? Nach allem, was sie taten, allen ihren Vergehen? Nein, ich will sie brennen sehen. Du bist voller Gnade und Barmherzigkeit. Reichst ihnen noch die Hände, da will ich lieber sterben. Mach meinem Leben ein Ende. Du fragst, ob ich im Recht bin, zornig zu sein? Gut. Vielleicht ist deine Gnade nur Schein. Ich werde warten und sehen, was geschieht. Es ist so heiß, die Luft glüht und zittert. Du schenkst deinem Propheten Schatten, damit er darüber nicht verbittert. Danke dir. Was? Jetzt nimmst du es mir? Durch dieses kleine, miese Tier? Was soll das? Die Pflanze ist weg, du lässt mich schmoren in der gleißenden Sonnenglut. Wär ich nur tot. Du fragst, hast du mit Recht jetzt diese Wut? Und ich sage ja, ich werde auf dich zornig sein bis zum Tod. Du siehst meinen Schmerz über den Verlust von einem Strauch und sagst mir, dich schmerzt der Verlust der Menschen auch? Ich sehe ihre Not, ich wollte ihren Tod. Aber du bestehst auf deine Gnade. Immer wieder. Ohne würdige Gegengabe. Immer wieder und immer wieder.